Der Zubo. Ja, der Zubo lief ich auch. Ich versteh... Ich hab jetzt Easter Egg Solo gemacht, so sehr lieb ich die Karte. Hab ich nicht sogar einen Eisenbracher, einer der Zubo, der dich mal so gesehen gemacht? Ja, ich weiß, dass wir... ...einfach First Try ohne zu sterben... ...wie wir das gemacht haben. Aber ich glaub ich hab schon... Ja, der Zubo hab ich glaub ich auch getrocknet. Ja, Setsubo! Ja, das hab ich nur glück auf... Aber auch gleich auf Stry oder? Ja, ist das ja schon. Das hat glück auf Stry oder? Ja, da kannst du auch... ...bubble gehabt spielen. Ja, doch, dann hab ich das gut. Also Origins weiß ich grad nicht... Oh Gott, der Spiel geht weiter, ey! Was kostet das DLC? Ich glaub die Map kosten 8€ oder so... ...at 1... ...und so viel Content... ...und äh... ...und ich weiß... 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 ...und ich hab zwei fucking... ...eine Map... ...das ist immer 30€ oder 20€ für... Let's fucking go! Ich hab's geschafft! Let's fucking go! Oh! Ahhhh! Holy shit, bro! Holy shit, bro!